Guten Tag meine Damen und Herren, ASA Performance hier. Beim heutigen Video verbauen wir beim dem neuen aktuellen Modell A6 3 Liter Diesel einen Active Sound, und weil er hinten ja die Fake-Blenden hat, wollte der Kunde noch eine 4 Rohr Auspuffanlage dazu haben. Das werden wir auch nachrüsten. Ja, aktuellster A6, da bin ich selber mal gespannt, aber wird sich halt nicht vieles verändern wie bei den anderen Autos, aber es ist eine Herausforderung, weil es ganz neu ist, aktuell. Ja, dann würde ich mal sagen, verbauen wir, dann gibt es später noch einen kleinen Soundfile und dann noch einen Carporn. Bis später, ciao. So, hier sind wir wieder, wir haben das Ganze verbaut. Jetzt würde ich mal sagen, machen wir einen Soundfile und danach gibt es noch einen kleinen Carporn. So. So, jetzt haben wir das Ganze natürlich auf Fahrzeugprofile programmiert. Fahrzeug startet mit Komfort. Genau. Leider können wir nicht so richtig hochdrehen, weil die eine Drehzahlsperre haben. Aber bei Drive Select, wenn wir jetzt auf Dynamik gehen, dann hört man das schon richtig, das Blubbern. Ja, bis zum nächsten Mal. Ciao. Shorty's so high, she bought a pill, now she call it super life. Yeah, she want me come over, fuck her body, so she fuck me all the night. Yeah, bitches in the club, sell the souls for a drive to Cloud9. Yeah, seem like they will do everything to feel a bit alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, don't care if it's right. She just wanna get a little taste of what it's like. Super life, she gon' live that. If you broke, she ain't with that. Super white, she gon' sniff that. Tryna get to her high, she can't get back. Call me up, I know what she wants. Someone to get high with, somebody to fuck. Every time they call it suicide. I call it lost, but she call it super life. Yeah, shorty's so high, she bought a pill, now she